Also ich freue mich sehr, viele Leute, eine tolle Veranstaltung. Es ist mir eine Ehre, Sie hier willkommen zu heißen. Ich bin zwar nicht der Gastgeber, aber das ist die Hempische Fabrik und das ist eine ganz wichtige Geschichte für mich als Investor hier, aber auch für die Stadt Plauen. Herzlich willkommen. Ich wünsche allen einen tollen Nachmittag mit vielen wunderbaren Sessions und Gesprächen. Und ich freue mich auch, dass ich heute mal reden kann über die Zukunftsvisionen 2030. Das ist sehr spannend. Eine Menge Dinge werden passieren. Und ja, ich bin auch froh, dass ich da noch ein bisschen mit dabei sein darf. Hempische Fabrik. Der Bürgermeister hat es schon gesagt, das ist ein Problemfall gewesen über nicht nur Jahre, über Jahrzehnte. Das ganze Areal der Elsterau war schwierig. Wir haben uns dann vor ein paar Jahren entschlossen, das zu erwerben. Wir haben investiert, wir haben es renoviert und wir freuen uns sehr, wenn in der Zukunft das ein Platz wird für Zukunftsindustrien. Und wir haben heute schon ein paar Mal gehört, KI, ja, wir wollen hier auch ein Haus für KI-Entwicklung, für KI-Forschung installieren. Das wollen wir machen. Inzwischen ist es auch ansehnlich, es ist fast fertig, wir sind auf der Zielgeraden. Also es ist eine Erfolgsgeschichte und ich hoffe, dass wir mit dieser Location und mit dieser Fabrik der Fäden insgesamt natürlich Plauen beleben können, nach vorn bringen können, gemeinsam mit der Hochschule. Das ist auch ein Moment mit einer Aufbruchsstimmung. Deswegen bin ich da sehr froh, dass das so ist. Jetzt noch ein kleiner Blick zurück zu meiner Geschichte. Also wir haben es schon kurz gehört. Rainer Gläs hat 1990 die GK Software gegründet. Es war eine Zwei-Mann-Firma im Vogtland. Im Vogtland. 2 Leute, kein Venture Capital, das gab es damals nicht. Gar nichts gab es. Wir haben es gemacht und natürlich dann am Ende dieser Exit, der Erfolg, der steht dann in der Zeitung. Die 30 Jahre vorher waren anstrengend, war eine große Herausforderung, aber es ist wichtig, dass die Menschen sehen, dass das geht. Wir haben hier im Vogtland etwas gemacht, was man nicht erwarten würde. Wir haben einen Global Player gebaut, wir hatten Kunden oder wir haben Kunden in mehr als 50 Ländern. Wir haben mehr als 1000 Mitarbeiter und das alles in Schöneck im Vogtland. Eine verrückte Geschichte. Und am Ende auch mit diesem Exit, mit dieser Übernahme von Fujitsu, auch mit einem sehr positiven Übergang zur nächsten Generation und für die Zukunft. Das muss man auch bedenken. Man muss eine solche Firma auch in die Zukunft führen oder einen Weg ermöglichen. Ein Exit ist nicht der schlechteste Weg. Aber wenn man darüber diskutieren möchte, und das will ich doch bei dieser Gelegenheit tun, wie das Ganze zustande kommt oder kam, sorry, das ist, nein, das kann nicht sein. Bin unschuldig. Also okay, was ist passiert? GK Software, wie funktioniert sowas? Wie funktioniert es, ein erfolgreiches Unternehmen auf die Bahn zu bringen, es wachsen zu lassen und am Ende einen Erfolg zu schaffen? Das ist schwierig und ich denke, viele von denen, die hier sitzen, sind jeden Tag damit beschäftigt. Ich habe es zusammengefasst mit 4 Themen. Man muss am Anfang diesen großen Schritt gehen zu gründen. Das ist ein großer Schritt, der ist kompliziert, das tut auch weh, man muss sich entscheiden, man geht viele Risiken ein. Das ist aber die Grundlage. Wenn man das nicht tut, dann kommt man nicht auf diesen Weg, der am Ende dann vielleicht ein Erfolg ist. Also gründen, Mut haben, zugreifen. Zweitens, wichtige Momente erkennen. Das ist ein großes Problem. Das war für mich immer sehr schwierig, Entscheidungen richtig zu treffen und zu erkennen, was sind wichtige Entscheidungen und was sind banale kleine Alltagsentscheidungen. Ich habe hier das Foto vom IPO. Das war 2008. Anfang des Jahres 2008 hatte ich
entschieden, wir machen ein IPO. Ja, warum? Wir brauchten Wachstumskapital, das war furchtbar wichtig. Aber alle Berater haben unisono gesagt, nein, das geht nicht. 2008, nein, das ist ein schlechtes Jahr für ein IPO. Und wenn überhaupt, dann macht das bitte im zweiten Halbjahr, weil dann kommt die Deutsche Bahn an die Börse. Das wird super. Ich habe es sehr einsam und sehr allein entschieden, das nicht so zu machen, im ersten Halbjahr zu machen. Am 20. Juni haben wir das gemacht. Erfolgreich. Und schon eine Woche später brach der komplette Kapitalmarkt zusammen. Nichts mehr ging, keine Aktie mehr zu verkaufen, kannst du alles vergessen. Das haben wir geschafft. Und was ist daraus erwachsen? Eine unglaubliche Beschleunigung der Wachstumsgeschichte der GK. Wir hatten Kapital, wir hatten Sichtbarkeit, wir hatten Professionalität. Das war eine wichtige Entscheidung. Nur vornweg sagt das keiner, weiß man es nicht. Man muss Entscheidungen treffen. Und das Dritte ist Großdenken, haben wir heute schon mal gehört. Ja, Großdenken ist nicht so einfach, aber unverzichtbar. Die GK Software hat am Ende Kunden in der ganzen Welt und letztendlich die größten Handelsunternehmen auf der ganzen Welt. Das als Ziel zu formulieren, ist am Anfang vielleicht vermessen. Aber man muss es formulieren, um überhaupt eine Chance haben, es hinzubekommen. Und wenn wir das Ganze zusammenfassen, wie funktioniert Gründen und erfolgreich werden, da gibt es einen Begriff, der ist im Moment, wenn man ein bisschen im Internet liest, so Silicon Valley Style, immer wieder diskutiert, Founder Mode. Ja, Founder Mode, was ist das? Oder wie funktioniert das? Das ist die Art und Weise, wie man ein Geschäft betreibt, ein Unternehmen. Das Gegenteil davon ist Manager Mode. Jetzt kann man fragen, ja, was ist denn jetzt so großartig an diesem Founder Mode? Ja, was heißt es? Es heißt letztendlich, der Gründer geht in die Verantwortung, kümmert sich um alle Details, entscheidet selbst, trifft schnell Entscheidungen, bringt die Kompetenzen zusammen und bringt das Unternehmen nach vorn. Und das Gegenteil, dieser Manager-Mode, das ist das Übliche, das muss nicht unbedingt schlecht sein, ab einer gewissen Größenordnung vielleicht legitim. Aber hier reden wir über Gründen und erfolgreich sein. Founder-Mode ist meine Empfehlung. So, jetzt kommen wir zu 2030. Ich habe schon mal jemanden gefragt, wie das so wird. Einen kompetenten Ansprechpartner, nämlich ChatGPT. Ja, was steht dort? Ich würde sagen, es liest sich so ein bisschen wie ein Fünftklässler oder vielleicht Siebenklässler. Also es ist nicht grundsätzlich schlecht, was die KI dort sagt. Alles wird gut, alles wird bunt, alles wird anders, es wird sich ändern, es sind viele Chancen, wunderbar, let's go. Das steht da. Grundsätzlich okay. Das heißt, wir haben plötzlich einen Ansprechpartner, der uns Antworten gibt, die uns wirklich helfen. Ich finde das toll. Wenn man klug genug ist, die notwendige Distanz zu solchen Aussagen zu bewahren, kann man damit arbeiten, auch jetzt schon, kann man das diskutieren, kann man das einfließen lassen, warum nicht? Also da stehen dann so Sätze wie, die Zukunft gehört denen, die den Mut haben, die digitale ja gut, also das ist natürlich ein Schulaufsatz und von der Wirklichkeit noch weit entfernt, aber es steckt schon auch ein ordentliches Stückchen Wahrheit drin, insofern eigentlich toll. Gratulation, KI, das ist ja das Modell, weiß ich nicht, 2022, das uns hier diese Antworten gibt. Ja, was ist die Wirklichkeit? Wie geht es voran oder wie sieht es aus? Ich habe ein kleines Beispiel. Okay, also das ist der Atlas von Boston Dynamics. Er kann ein Salto, aber es geht auch schief. Und der ist übrigens, also der ist beeindruckend, ne? Das gibt es andere Videos, wo der durch die Gegend rennt. Das ist aber nicht KI, sondern das ist programmiert. Das ist auch schon ein bisschen älter, dieses Video.
Boston Dynamics hat das hart programmiert, hat aber, ich glaube, im letzten Jahr eine Boston Dynamics AI gegründet und hat jetzt verstanden, dass das so nicht geht, sondern dass man das mit AI machen muss. Und daran sieht man, die Welt ändert sich schon sehr dynamisch. Und diese Art von Roboter, okay, ob der jetzt ein Salto macht oder nicht, aber diese Art von Roboter, die kommt auf uns zu. Und eine Menge anderer Arten von Robotern, die vielleicht keine Beine haben und nicht rumspringen, aber Arbeit übernehmen. Und deswegen haben wir eine Firma gegründet, das gestatte ich mir jetzt hier auch zu präsentieren. Das ist für uns sehr wichtig. Das ist ein langer Gedanke. Die Frage, geht man nach so einem Exit, als Pensionär durchs Leben oder gründet man nochmal? Wir haben gegründet, die Firma heißt New Work Software, das ist eine Silicon Valley Gründung, aber es gibt auch eine deutsche Tochter, ja, okay, gibt es auch und auch ein Büro im Vogtland. Ja, was tut die? Hier steht People-Centric Enterprise OS. Ja, das ist die Überschrift. Jetzt kann man sich darunter vielleicht nicht so sehr viel vorstellen. Ich werde es am Ende noch ein bisschen erklären. Auf jeden Fall Software. Software, die den Menschen in der Arbeitswelt in den Mittelpunkt stellt. Da gibt es verschiedene Schlagworte dafür, People-Centric oder Beyond Hierarchies. Also es geht um die Zukunft des Arbeitens und deswegen heißt die Firma auch New Work. Und da das so ist und da das in die Zukunft geht und um neues Arbeiten, habe ich mir auch jetzt mal wirklich Gedanken gemacht über 2030 und die kommen jetzt. Und die haben aber, ich muss es leider sagen, fast alle nur mit KI zu tun. Ich habe mir diesen Luxus geleistet, den Rest auszublenden. Auch das ist schon eine Botschaft, ne? Also 2030 ist KI. Okay, also jetzt geht's los. Was ist KI 2030? Die ChatGPT-Level-Sprachmodelle laufen lokal auf den Geräten. Was bedeutet denn das? Auf den Handys, auf den Mobile Phones. Das bedeutet, dass man im Grunde das Internet schon in der Hosentasche hat. Das wird so sein. Und Smartphone-Entwicklungen und KI-Modelle werden auch synchron laufen und das wird sich auch gegenseitig befruchten. Und damit wird auch das Mobile Phone, das mobile Device, eine gigantische Bedeutung haben. Jeder hat Zugriff zu jeder Zeit. Okay. So, es geht weiter. Multimodalität. Ganz wichtig, alle reden drüber, alle bauen dran. Das ist ganz elementar jetzt für die KI. 2030 werden wir es haben. Was ist das? Es gibt jetzt keine System- oder Mediengrenzen mehr, sondern die KI verarbeitet und lernt und bedient und kommuniziert mit verschiedensten Quellen und Medienformaten. Also nicht nur Text, Video, Bilder. Am Ende braucht die KI keine separate Objekterkennung mehr, sondern die hat das im Bauch, sie kann das und das ist die Zukunft. Das ist schon bemerkenswert. Also zum Beispiel lässt man die KI dann irgendeinen Film gucken und fragt die dann, was war da zu sehen. Also finde ich schon eine große Sache. Okay, wie geht's weiter? Lange Kontexte. Also das ist die Methode viel hilft viel. Die kommt auch. Was bedeutet das? Es bedeutet, dass die KIs so effiziente Architekturen hat, dass sie sehr, sehr große Mengen handeln und verarbeiten kann. Also zum Beispiel die gesamte Steuergesetzgebung eines Landes. Das ist dann drin.
oder alle aufgezeichneten Vorlesungen eines Kurses an der Hochschule. Ist alles drin. Alles drin. Die Komplexität der Aufgaben, die damit oder der Antworten, die damit möglich werden, wird enorm zunehmen. Das heißt, wir hatten vorhin das Beispiel ChatGPT, okay, wir kommen in eine ganz andere Dimension. Jetzt ist die Frage, was heißt das? Ja, die gesamte Steuergesetzgebung, es wird ein guter Ratgeber kommen mit der KI und das ist auch das, was dann entsteht, nämlich ein Betriebssystem, was den Menschen zur Verfügung steht. Dieses Betriebssystem ist immer da. Das beinhaltet also im Grunde die Fähigkeiten, von denen ich jetzt gesprochen habe, die sind einfach drin. Die sind drin in dem Betriebssystem und damit entstehen eine Menge Möglichkeiten, die die KI dann durchführen wird. Wir haben jetzt hier Buchungen, Restaurant, Videozusammenfassung und so weiter und so weiter. Also Alltagsdinge. Und aus diesen Alltagsdingen werden erwachsen ordentliche Agenten. Jetzt sind es keine Geheimdienstagenten, sondern das sind Agenten, die bei der Arbeit helfen werden. Die machen einen dedizierten Job. Das wird es geben. Der macht also Unterrichtsvorbereitung, er macht Steuererklärungen, er macht Reisekostenabrechnungen und. Am Anfang teilautonom, da muss man immer noch mal gucken, da geht viel schief. Wir haben es gesehen an diesem Salto von Boston Dynamics. Okay, das wird so sein. Aber es wird schnell besser werden. Das ist die Grundeigenschaft dieser KI, das lernt und es lernt schnell. Ja, das wird passieren. Ist das gut oder schlecht? Wir werden sehen. Es ist ziemlich gut und spannend. So, KI-Agenten. Jetzt geht's weiter. Die nächste Stufe ist ja eigentlich das, was wir in den letzten 20, 30 Jahren gesehen haben als PC. Also ein PC ist eine Maschine und dort läuft irgendwas drauf, Anwendungen. Und da kann man fragen, wer ist damit erfolgreich geworden? IBM als Erfinder der Maschine oder zum Beispiel Microsoft mit den Anwendungen? Die Antwort ist einfach, die Anwendungen haben gewonnen. Und beim KI wird es ähnlich werden. Die KI-Maschine der Zukunft ist der PC. Und dort drauf wird sich ein Ökosystem entwickeln. Anwendungen aller Art werden die Fähigkeiten dieser KI-Infrastruktur nutzen. Und wenn man die Frage stellt, ja, was bedeutet das? Das bedeutet, insbesondere für den Mittelstand, wir haben das als Thema, das bedeutet, hier gibt es Potenzial, hier gibt es Geschäftsmöglichkeiten und es gibt zu tun, relativ viel. Und jetzt wollte ich noch die Frage beantworten, was die New Work eigentlich macht. Das mache ich mit einem kleinen Video. For decades, businesses have faced a persistent challenge: silos. As enterprise systems evolved, they promised to integrate operations, yet silos continued to disrupt the workplace. Traditional ERP systems, even with innovations like in-memory computing, couldn't keep up with modern demands. Specialized solutions like best-of-breed and domain-specific SaaS only fragmented data further, creating more silos. Businesses tried to bridge these gaps with cross-functional tools, but they only treated the symptoms, not the root cause. What was needed was something fundamentally different, a system that doesn't just manage processes and data, but truly connects people and empowers them. This is where New Work comes in. Built on a foundation of people centricity, New Work software is more than just an ERP update. It's a revolution. Our people-centric enterprise OS is fundamentally different, designed to empower employees, break down silos, and create a seamless, unified system where every part of your business is connected.
Empower people, unify systems, break down silos. New Work Software, built for the future of work. Ja, danke. Und das war's auch. Vielen Dank.